Zu dir rufe ich, Herr, mein Fels, wende dich nicht schweigend ab von mir. Bleibst du vor mir stumm, würde ich denen gleichen, die zur Grube hinuntersteigen. Höre mein lautes Flehen, wenn ich zu dir schreie, wenn ich meine Hände zu deinem Allerheiligsten erhebe. Raff mich nicht weg mit den Übeltätern und Frevlern, die Frieden sagen zu ihrem Nächsten doch böses Egen in ihrem Herzen. Vergilt ihnen, wie es ihrem Treiben entspricht und ihren bösen Taten. Vergilt ihnen, wie es das Werk ihrer Hände verdient, wende ihr Tun auf sie selbst zurück. Denn sie achten nicht auf die Taten des Herrn, noch auf das Werk seiner Hände. Darum reißt er sie nieder und baut sie nicht wieder auf. Der Herr sei gepriesen, denn er hat mein lautes Flehen gehört. Der Herr ist meine Kraft und mein Schild, auf ihn vertraute mein Herz, so wurde mir geholfen. Da jubelte mein Herz, mit meinem Lied will ich ihm danken. Der Herr ist ihre Kraft, er ist Schutz und Heil für seinen Geseibten. Hilf deinem Volk und segne dein Erbe. Weide und trage sie in Ewigkeit. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!